vergänglichkeit der schönheit es wird der bleiche tod mit seiner kalten hand dir endlich mit der zeit um deine brüste streichen der liebliche choral der lippen wird verbleichen der schultern warmer schnee wird werden kalter sand der augen süßer blitz die kräfte deiner hand für welchen solches fällt die werden zeitlich weichen das haar das itz und kann des goldes glanz erreichen tilgt endlich tag und jahr als ein gemeines band der wohlgesetzte fuß die lieblichen gebärden die werden teils zu staub teils nichts und nichtig werden denn opfert keiner mehr der gottheit deiner pracht dies und noch mehr als dies muss endlich untergehen dein herze kann allein zu aller zeit bestehen die weil es die natur aus diamant gemacht so so